Dazu habe ich irgendwie grad was Passendes, was mir vorher durch den Kopf gegangen ist. Und zwar, wir hätten vorher einen kürzeren Weg nehmen und dafür früher daheim sein, aber das Ziel vielleicht nur knapp schaffen, weil es vielleicht nur knapp 5 Kilometer gewesen wären. Oder, wenn ich es kann entscheiden kann, zu sagen, hey, wir nehmen den längeren Weg, dafür schaffen wir es sicher, die 5 Kilometer, die wir uns als Ziel gesetzt haben. Und irgendwie ist das doch auch im Leben so. Du kannst dich entscheiden, zu sagen, hey, ich nehme den kürzeren und den schnelleren Weg, weil dann bin ich sicher schneller daheim. Aber du gehst das Risiko ein, dass du es nicht schaffst, deine Ziele, die du gesetzt hast. Oder du sagst, hey, du rennst die extra Runde, die extra Meile und weißt aber, dass du dein Ziel definitiv erreichen wirst. Und irgendwie habe ich da einen sehr schönen Ansatz gefunden und ich dachte, ich kann ihn mit euch teilen.